auf die leere Autobahn. bis das Flugzeug die endgültige Parkposition erreicht hat und die Anschnallzeichen über Ihnen ausgeschaltet worden sind. Im Namen von Flugkapitän Friese und der gesamten Besatzung möchten wir uns hier in Zürich von Ihnen verabschieden. Wir danken Ihnen, dass Sie heute Morgen unsere Gäste waren und wir wünschen jetzt noch einen schönen verbleibenden Tag hier in Zürich oder eine sichere und angenehme Weiterreise. Vielen Dank, bis zum nächsten Mal und auf Wiedersehen. Ladies and gentlemen, please remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft has reached the final parking position and the fasten seatbelt signs have been switched off. On behalf of Flight Captain Friese and the entire crew, we would like to say goodbye to you here in Zurich. We thank you for having chosen Lufthansa for your flight this morning, and we wish you now a pleasant remaining day and a safe and comfortable onward journey. Thank you, see you next time, and bye-bye.
nochmal. Die Plätze 8 ist